Willst du einen Fun Fact hören? Ich würde sehr gerne einen Fun Ich Fact habe eine hören. sehr, sehr lustige Story dazu. Und zwar, letztes Jahr hat es so eine Poolparty gegeben bei einem Kollegen von mir, so einem alten Kollegen. Und dort sind auch alte Schulkollegen von mir gekommen. Shoutout an die, falls sie es jetzt gesehen. Dort hat es einen gegeben, der hat mich so voll überzeugen, so: "Hey, du brauchst doch BWL für das Ganze, so das Ganze, der Bach durch ab, die Finanzen, Buchhaltung und so, nicht im Griff, dies, das." Und nachher hat er gesagt: "Aber hey, ich will es trotzdem mal testen, so, weißt du, es ist spannend so." Ich so: "Lueg, ich mache dir jetzt einen Rabattcode für dich spezifisch, oder? Weiss fuck BWL. Wenn du es selber eintippst, dann kannst du es haben. Für 50% Rabatt." Hat er gemacht, hat er gemacht. Und fuck BWL lebt bis heute noch. Also jeder, wo der jetzt eingibt, kann ihn gehen. 50% Rabatt. Oh shit! Crazy, crazy. Hey, krass, ey. Also jeder, der BWL studiert und das für uns richtig ist, machen es weiter. Für alle anderen, fuck BWL.